61. Meinst du, die Russen wollen Krieg? Meinst du, die Russen wollen Krieg? Befrag die Stille, die da schwieg, im weiten Feld in Pappelhain. Befrag die Birken an dem Rhein, dort, wo er liegt in seinem Grab. Den russischen Soldaten frag, sein Sohn dir drauf die Antwort gibt. Meinst du, die Russen wollen Krieg? Meinst du, die Russen wollen Krieg? Nicht nur fürs eigene Vaterland fiel der Soldat in Weltenbrand. Nein, dass auf Erden jeder Mann in Ruhe schlafen gehen kann. Holt euch bei jenem Kämpferrat, der siegend an die Elbe trat, was tief in unserem Herzen blieb. Meinst du, die Russen wollen Krieg? Der Kampf hat uns nicht schwach gesehen. Doch nie mehr, nie mehr möge es geschehen, dass Menschenblut so rot und heiß der bitteren Erde wehrt zum Preis. Frag Mütter, die seit damals grau. Befrag doch bitte, meine Frau. Die Antwort in der Frage liegt. Meinst du, die Russen wollen Krieg? Es weiß, wer schmiedet und wer webt. Es weiß, wer ackert und wer sät. Ein jedes Volk die Wahrheit sieht. Meinst du, die Russen wollen Krieg? Meinst du, die Russen wollen Krieg? Meinst du, die Russen wollen Krieg? Evgenia Puczynko 1961 Applaus